Ja, wir wollen in LibreOffice eine Initiale einfügen. Man sieht hier in Wikipedia, was das hier überhaupt darstellt. Und zwar am Anfang eines Textes praktisch der erste Buchstabe richtig groß. Und so in alten Kirchentexten wie hier zum Beispiel, da ist es dann natürlich noch etwas ausgeschmückt. Das funktioniert im LibreOffice ebenfalls. Allerdings funktioniert es nicht so, dass man hier also diesen Buchstaben größer macht. Das ist hier nicht das richtige Initial. Hier würde sich auch oben dieser Text immer weiter vom Rand entfernen. Man sieht hier auch unter der Zeile, der ersten Zeile, ändert sich natürlich auch der Abstand, weil hier dieser Buchstabe natürlich noch hier mehr Platz benötigt. Also machen wir das rückgängig. Also wie funktioniert das? Das geht unter Format Absatz und dann haben wir hier Initialen und dann Initialen anzeigen. Hier wird automatisch der erste Buchstabe vorgeschlagen. Man kann aber hier noch weitere erste Buchstaben mit dazu anfügen. Man kann hier einstellen, über wie viele Zeilen die Größe dieser Initiale dann praktisch sein soll. Der Abstand zur Initiale, den kann man hier ebenfalls noch einstellen und dann sagen wir mal okay und dann schaut das Ganze so hier aus.